Hallo liebe Caviro-Kunden, jetzt stehen wir mal nicht neben einem Kaminofen, sondern neben einer Außenfeuerstelle, und zwar gasbetrieben. Das ist der Fuora Q von Spartherm, hier in weiß. Den gibt es noch in Nero, ganz kurzer Schwenk nach rechts. Da ist der Nero, diese beiden Farben sind möglich und es ist eine reine Außenfeuerstelle, die, wie man sieht, mit Gas betrieben wird. Möglich sind hier 11 oder 5 Kilo Gasflaschen. Der Druckminderer und der Schlauch sind dabei, werden dann einfach angeschlossen. Ich denke, das muss man nicht wirklich zeigen. Hier reingestellt, hier hinten normalerweise mit dem Band, das machen wir jetzt nicht, mit dem Band dann fixiert, weil er ist ja fahrbar. Das heißt, ich kann den auch mit der Gasflasche drin rollen. Habe ich natürlich richtig. Und dann ist es zu. So. Den können wir jetzt auch mal starten. Dazu habe ich, müssen wir uns ein bisschen bücken, lieber Kameramann. Hier unten, hier ist meine Piezo-Zündung, hier ist der Leistungsregler. Und die Zündung drückt man ganz einfach für etwa 10 Sekunden. Und dann zündet er. Ne? Und dann kann ich ihn, nachdem er gezündet hat, leistungstechnisch ganz einfach nach oben drehen. Macht ihn zu. Und ich denke, das ist ein wirklich schönes Flammenbild für eine Außenfeuerstelle, schön geschützt durch das Glas, von allen Seiten einsehbar. Also was richtig gelungen ist für die Terrasse, wenn man eine schöne Feuer hat, das gibt richtig schönes Ambiente. Also von uns, super Kaufempfehlung, haben wir auch schon diverse Male verkauft. Jetzt haben wir das Glück, das hier als Video drehen zu dürfen. Das Abbrandbild spricht für sich, das Gerät spricht für sich. Das Ganze auch noch hier nicht zu sehen, aber in runterhältlich als R-Modell sozusagen, auch wieder in Nero oder in Weiß. Oder als große Variante, drüben steht er, die XL-Variante. Ja, der Q in XL. Breitefeuerung ist natürlich für große Terrassen wirklich gut geeignet. Ja, greifen Sie zu.